Okay, bevor's gegen Freiburg geht, schauen mer mal in die Tabelle rein. Es hat sich nämlich was da, pass auf. Und zwar haben die Bayern unentschieden gespielt. Das heißt, wir sind neuer Tabellenführer schon. Da sind mer. Erster. Punktgleich mit Bayern. Wo ist denn Schalke? 11. Oh, die hat's runnergehaut. Nach der Klatsche. Auf jeden Fall sind wir Erster. Moment einmal. Was sagen denn die Torschützen? Campbell mit 16 Toren. Wow. Hat der 16 Tore geschossen? Tatsächlich, oder? So viel? Lasogga bloß sieben. Ja gut. Jetzt spielen wir gegen Freiburg. Im Grunde leichtes Futter, gell, für uns. Wir spielen in Blau. Und pass auf, Lasogga, wie gesagt, soll der den Ersatzstürmer spielen. Icardi wird neuer Stammstürmer. Und links, pass auf, da spielt jetzt. Beister, kann der links auch spielen. Linkes Mittelfeld, ja. Mein ich besser. Dann geht er außer. Diekmeier bleibt auch daheim. Oxeiner. Und Jurasek geht. Und Jurasek darf mal mitspielen. Passt so. Jawohl, der HSV daheim gegen den SC Freiburg. Und eigentlich ein leichter Gegner. Aber wie wir aus dem Spiel gegen Erzgebirge Aue wissen, sollte man die leichten Gegner nicht unterschätzen. Denn gegen Aue haben wir verloren. Coates. Mascherano. Motta. Und Schär, der Ami. Schär. Macht's nix. Ecke. Und wie gesagt, wir sind Tabellenerster, gell, im Moment. Das heißt, wir sind auf dem Weg zum Titel, unglaublicherweise. Ja, das war das auch. Wie gesagt, möchte ich ja nach der Saison eigentlich den Verein wechseln. Aber ich weiß noch nicht, wohin. Was treibt denn er schon? Coates. Silva. Mascherano. Icardi, befördert worden zum Stammstürmer. Und Beister schön. Ja, um Gottes Willen. Beister. Er dribbelt an allen vorbei und macht die Führung. Geil. Ja, möchte auch befördert werden, oder wie? Scheiße. Von außen einer schön. Und Torwart lässt einfach stehen. Geil. Der warf ihn. So, und ruft womöglich noch Real Madrid da. Pieler. Ranocchia hat ihn. Silva. Und wieder der Amerikaner Schär. Ja, scheiße, verliern. Ja, ja, Foulspiel. Kleiner Rempler. Darida. Das war Darida. Und Icardi. Icardi. 2:0. Eiskolt. Mir sin in guter Verfassung, gell? Macht aber nix. Es kommt jetzt bald wieder ein Champions-League-Spiel. Und in der Champions League wollen wir natürlich so weit wie möglich kommen. Da spielen wir, wenn ich mich nicht täusche, spielen wir gegen Legia Warschau. Gegen eine polnische Mannschaft. Machbare Aufgabe. Wobei, wir können die Großen aa schlagen, gell? Haben wir schon bewiesen. Gegen Atletico Madrid und gegen Inter Mailand. Schuster. War der Schuster. Ja, wo ist jetzt der Trödler? Der trödelt. Hat er Pech gehabt. Wir haben's eilig. Wir wollen nämlich von Erfolg zu Erfolg eilen. Schuster. Danke. Und Cortes. Ginter. Sorg. Wieder Sorg. Und Einwurf für die Freiburger. Ich weiß gar nicht, im DFB-Pokal sind wir noch dabei. Schon, oder? Nochmal. Weiß ich ehrlich gesagt gar nicht mehr. Oder sind wir schon rausgeflogen? Ich mein, dass wir noch dabei sind. Scheiße. Aber schön unten. Beister. Der Trippelmeister. Mehmedi. Und der Schmied. Und Hanke. Das ist der Anschlusstreffer. Scheiße. Mike Hanke. Das heißt grad noch 2:1. Und wie schnell ein Spiel gedreht werden kann, haben wir gegen Schalke gesehen, gell? Haben wir innerhalb von ein paar Minuten haben wir zwei Tore geschossen. Schuster, Mehmedi. Mike Hanke. Ja. Da, wenn der Adler weiter herausgegangen wär, dann wahrscheinlich hätt's kracht, ha? Wieder Schmied, was pfeifen die? Hat die nicht Fans? Und die Freiburger versuchen mich da hinten festzunageln. Klappt aber nicht. Und Schär. Hat er gut, Icardi. Wo ist jetzt? Es war abseits. Na gut. Sissoko. Und Campbell startet. Der torgefährlichste Mann bei uns, gell? Und er macht's. Campbell macht's. 17. Saisontor. Der Engländer. Hätte ich echt nicht geglaubt, dass der so viele Tore schon geschossen hat, gell? Hätt ich gemoant, dass Lasogga mehr gehabt hätt, aber es ist Campbell. Und wenn ich mich recht erinnert, hab ich vor der Saison gesagt, dass Campbell in der zweiten Saison dann richtig durchstartet. Und so war's auch. Das war ein Foulspiel, ha? Ja gut, das kennen die Freiburger net, gell? Internationale Härte. Was treibe ich denn schon? Das war jetzt fast das zweite Tor gewesen von Hanke. Was hat der? Dribbeln. Und Icardi. Beister. Jawohl, wieder Beister. Mascherano, mag auch mal. Allerdings nur an die Latte. Mascherano. Schon wieder. Ja, bin ich blöd. Der trifft dauernd die Latten. Schuster. Edelstadt. Oh Gott, er pfeift ab. Er pfeift ab und es steht zur Halbzeit 3:1. Sehr torreich. Ja, ich tät sagen, das lassen wir so, oder? Ich bin zufrieden. Auf jeden Fall. Schauen wir mal, vielleicht können wir eana noch ein paar einschenken. Schot nur. Macht Eindruck. Sorg. Pilar. Und ein Missverständnis. Campbell hat ihn, jawohl. Immer noch Campbell. Jetzt wollt ich Beister ansperren, gell? Weil der da mitten durchgeflitzt ist. Hat nicht so hingehaut. Und wieder Campbell. Campbell. Ecke. Der spielt eine Hammersaison, gell, der Engländer. Icardi, jawohl. 4:1. Perfekt, der Argentinier. Aber eigentlich, gell, hab ich irgendwie aa Bock, a dritte Saison zu spielen, gell, mit die Hamburger. Weil wir richtig gute Spieler drin haben. Das muss ich mir noch überlegen, gell? Eine dritte Saison mit Hamburg. Oder ein Vereinwechsel. Muss ich mal schauen. Abseits. Das war abseits. Und zwar mehr als deutlich, gell? Wieder abseits. Da war ich ein Tick zu spät. Aber die Freiburger schwimmen. Mehmedi. Und Schmidt probiert's. Campbell startet. Wieder der Engländer. Beister. Am Tor vorbei. Abstoß Baumann. Schuster. Sorg. Und es war mal wieder ein kleiner Rempler. Nichts Tragisches. Sorg kann flanken. Aber zu ungenau, Gottes Willen. Ja, bei den Freiburgern geht nix mehr vorwärts. Sie sind grad noch ein Sparringspartner für uns. Komm schon. Beister. Auf Motta. Breckscheer. War nix. Ja, der Ami bleibt hängen. Aber hat nochmal. Beister. Drüber. Der hat scheinbar Interesse gefunden am Toreschießen. Pass mal auf. Wie schaut denn aus? Ich kann eigentlich Beister runner da, ha? Hat super gespielt. Und dafür kommt jetzt Anderson. Links hinten bring ich Jirasek, ha? Geht schon. Hanke. Abseits, oder war das? Es war eigentlich abseits. Glaub ich zumindest. Und wieder Beister. Icardi. Da hab ich nicht geschossen. Hab's vergessen. Kann passieren. Campbell. Sissoko. Marco Motta. Ja, sind denn meine Spieler schon da? Nicht, gell? Warum nicht? Jetzt tu ich noch. Ja, aber ich bring Garcia. Okay, bei uns wird fleißig gewechselt. Unter anderem Mascherano. Der hat zweimal die Latten getroffen. Ansonsten hätte er sich ebenfalls in die Torschützenliste eingetragen. Gibt Abstoß. Substitution taking place. Mehmedi. Wird nix mehr. Die Freiburger haben zerbrochen, gell? Jetzt gibt's schön Gelb gegen Freiburg. Für Schuster. Für ein harmloses Foul. Naja. Kleiner Rempler. Freis auf Kerk. Dieser Neuer, ha? Allerdings ein verzweifelter Schuss. Weit daneben schun. Und mittlerweile kummt von beiden Seiten nix mehr, gell? Gut, wir haben's nimmer nötig. Wir führen verdient 4:1. Sorg. Nochmal Campbell. Und Icardi. Gonzalo. Nochmal Icardi. Drüber. Gibt aber Ecke. Und Icardi, schun, der hätt schun passt. Auf der Linie gerettet. Und Jirasek. Icardi, jetzt macht er's. 5:1. Gnadenlos, oder? Doppelpack. Nein, das war sein drittes Tor schun. Das war der Hattrick. Geil. Aber die Flanke von Jirasek, perfekt, oder? Und ein wuchtiger Kopfball. Campbell. Und wieder Icardi. Campbell. Schmidt auf Reis, war nix. Aber er hat noch. Geht nimmer. Ich wart a bissel, dass er abpfeift. Und wieder ein verdienter Sieg, gell? Diesmal gegen Freiburg. 5:1 abgeschossen.